Ipanema, quasi die alkoholfreie Version vom Kaipirinia. Wir geben eine geachtete Limette und zwei Teelöffel Rohrzucker in unser Glas und zerstampfen das Ganze einmal gut, jawohl. So, dann geben wir Crush Lice dazu und den Rest des Glases machen wir halb-halb mit Maracuja-Saft und Ginger Ale voll. Dann rühren wir alles einmal gut durch, schmücken das Ganze noch mit einer Limettenspalte und gönnt euch Freunde. Cheers!